Es ist 2-0, 2-0, 2-0. Wir müssen runter. 2-0. So, haben wir alles. Jetzt kann die grosse Reise losgehen. Jetzt gehen wir auf Bern an Swiss Caravan. Jetzt geht's noch hoch. So, jetzt gibt es das 9. Morgen um 10 vor 8 Uhr. Da ist ein Törtchen. Oh. Danke. So, Tempomat drin. Zack. Jetzt können wir ja essen, oder? Ich sage Sonntagmorgen, Autobahn fahren. Sehr gut. Hier hinten haben wir ganz viel Wohnmobil. Vielleicht sind wir nämlich schon da. Vorne kannst du doch dann links parkieren. So rechts rein, Ja, rechts. 8.54 Uhr. Viel zu früh sind wir da. Aber wir gehen jetzt gleich, oder? Ja. Let's go. Kopf anlegen, es ist nämlich frisch. Ja, so ein Teil wäre auch noch cool. Aber ich glaube, nicht ganz im Budget. Nicht mehr lang. Jetzt geht's gerade direkt in die Halle 2, weil dort ist das, was uns so wirklich interessiert. Wie man da sieht, hat es draussen schon genug Auswahl. Alles noch ganz leer. Wir gehören also definitiv zu den Ersten. Weil die anderen verbleiben jetzt noch in der ersten Halle. Genau. Und ja, wir gehen jetzt gleich. Diesen Fehler machen wir nicht mehr. Das haben wir das letzte Mal, die letzten paar Jahre auch immer so gemacht. Und jetzt machen wir es umgekehrt. Immer zuerst gerade in die hinterste Halle, dort, wo du wirklich hin willst. Und das andere Zeug siehst du nämlich noch beim Rausgehen. Ja. Siehst du, das finde ich eben geil. Tada! Ja, das ist mein französisches Bett. Und das ist auch recht herzlich. Die Küche ist zwar, das Ablagefach ist hinten. Gut, aber so wäre es auch okay. T690. Ja, das ist eben das Problem bei den Bürstner. Die haben nur die Tischart. Aber da könntest du jetzt drei Pfannen theoretisch. Die könntest du jetzt, oh ja, die ist wirklich breit. Hä? Die möglichen Konkurrenten von den Favorites haben wir jetzt gesehen oder eben nicht gesehen. Und Ja, beim einen kann man sagen, gefällt uns das Interieur schon mal ganz, nicht ganz und gar nicht. Ja. Was natürlich wiederum Und es gibt nur eine Linie, also da hat sich wie schon gezeigt, dass das nichts ist. Genau. Und sonst, was haben wir noch? Ja, die Grundrisse, die sind einfach, wir sind schon so fest eingestellt auf Wir die wissen jetzt Grundrisse. ganz genau, was wir wollen, aber das macht es nicht zwingend einfacher, haben wir müssen feststellen. Müssen wir überhaupt runter? Moment. Es ist 2-0, 2-0, 2-0. Wir müssen runter. 2-0. Da, ganz hoch. So, dann können wir gerade noch ein bisschen Tesla schauen. Ja, ich weiss, wir sind nicht für Tesla da. Aber sie sind trotzdem geil. Vielleicht irgendwann mal, vielleicht so. Ich hätte gerne einen Kaffee. Es ist Kaffeetime. Es ist jetzt 20 ab 10 Uhr. Ich habe noch keinen Kaffee gehabt. Also, Skandal, Kaffee. gehen wir einen Kaffee nehmen? Der 761G ist eine Variante oder der 731G. Siehst du, das ist wieder Seich. Und da, wie sieht das da aus? Das ist ja mega klein, da kannst du auch nicht abwaschen. Aber die Liegefläche ist gut und da Kästchen rundherum. Oh, nicht gut. Ja, das ist schon viel besser, nicht? Das ist jetzt einfach die falsche Bettvariante, aber Aber die Dusche wäre. Die Dusche ist schön eingelassen und das WC ist separat. Heute sind wir gut im Kurs. Schon 10, 11 und wir sind schon fast durch. Super vorbereitet. So, jetzt da, schau. Sunlight! Schon viel besser. Ja, ich glaube, das wäre doch unser Grundriss. Sieht nicht schlecht aus. Ja. Hui. Ich bin ein bisschen verliebt. Ja. In dich und in den da. Wir sind verliebt. So schön. Ja, sitzen. Sitzen geht, hä? So, wir stehen jetzt wieder draußen. Ja. Ein Haufen Katalog dabei. Wäre also schon noch cool, so ein eigenes Womo. Ja, jetzt geht es wieder ans Studieren und anschauen und vielleicht Entscheidungen treffen. Und vergleichen. Genau. Also bleibt auf dem Kanal. Es gibt vielleicht schon bald News, wer weiß.